Ich bin der Sam Antamatten aus Zermatt. Das Ziel des Projekts ist zu zeigen, was wir vor der Port haben. Darum sind wir in verschiedenen kleinen Orten in der Schweiz freireiten, für neue Abfahrten zu machen, neue Berge zu sehen, aber auch die Mentalitäten der Menschen. Es war das erste Mal für mich in Bosco-Corin. Ich habe nur verkehrt von diesem Ort. Ein kleines Dorf im Tessin mit einem kleinen Skigebiet. Die Reise hierher ist eine halbe Weltreise. Du fährst ewig lang das Tal runter. In der letzten Stunde kommt es auf einmal so richtig wild. Und du bist ganz abgelegen, du fährst durch einen dunklen Wald. Jetzt hinterst von diesem Wald eröffnet sich so ein richtiges Paradies, ein Sonnenkessel. Ich heiße Christina. Sie sagen mir alle Illa. Ich bin in Corin aufgewachsen. Unsere Vorfahren sind vor fast 800 Jahren über die Berge gekommen. Die sind vom Wallis gekommen. Was sie gebracht ist aber auch ihre Kultur und ihre Sprache. Und die bis heute hat sie erhalten. Der Coriner Deutsch, den sie reden, ist ganz ähnlich mit diesem Walliser Dialekt. Richtig mein Dialekt zu reden, 1:1 eigentlich, ist so speziell, das erwartest du nicht. Und das ist ganz klar auch ein Erlebnis, so nachzugehen, aber gleich so weit müssen zu reisen für das. Das Skigebiet von Bosco-Corin ist eher klein, aber dadurch sind die umliegenden Berge auch nicht gross verbaut. Also es viel mehr Möglichkeiten zum Skitouren. Corin ist das höchste Dorf im Tessin. Wir sind auf 1500 Meter. Das Gelände wird sehr schnell eher alpin und eher auch technisch, wo man gefordert ist. Die meisten Leute hat es ungefähr im 1850 gehabt. Wir waren hier 420 Einwohner. Man sieht auch an der Kirche, dass es früher viel bewohnter war. Also die Abwanderung ist sicher in Bosco-Corin schon länger angekommen. Heute hat das Dorf knapp 50 Einwohner. Es ist natürlich schon immer so wie früher. Und es ist schon auch traurig zu sehen, dass viel gehen. Aber wir hoffen noch gleich, es ging weiter. Es ist bis nicht weiter gegangen. Berge, es ist halt die Heimat. Und ich fühle mich hier geborgen zwischen diesen Bergen. Aber auch Respekt natürlich. Es ist ein Bergdorf, das geprägt wurde, auch durch die starken Lawinenwinter, die das halbe Dorf weggenommen haben. Wenn es Anfangsjahr Geneve frei so viel schneit, hat man heute noch wegen Angst wegen den Löwen. Wenn ich neben der Piste fahre, nehme ich sowieso immer die ganze Lawinenausrüstung mit. Und dazu schaue ich natürlich, was das Lawinenbild. Das ist an jedem Tag das Wichtigste, das Essentiellste, was ich mache. Dass ich das Ganze, was ich mache, auch sicher umsetzen kann. Wenn ich im Corin sehe, nur für mich ist der Himmel. Man fühlt sich so wie umarmt von den Bergen. Und wenn er dazu, also wie heute, der weiße Schnee und der blaue Himmel, ist im Bapus traumhaft. Was sicher genial war, wenn ich da oben auf den ersten Sprung begangen bin, hast du auf einmal einen ganzen Rundblick. Hast du den Brief Italien gesehen. Das ist die Schweiz und hier sehen wir den Brief auf Italien. Ja, ich bin stolz auf unserem Dorf, auf unsere Kultur und ich bin stolz an Coriner Walserin Ziegen, aber auch gleichzeitig an Tessinerin. Ich wünsche unserem Dorf, dass es noch viele Jahre so weitergehen kann, dass die danach kommen, die Kultur weiter erhalten und dass unsere Sprache nicht aussterben.
Was ich sicher in Erinnerung behalte von Bosco Gurin ist, wir waren fast alleinig im Gebiet. Es ist ein Gebiet, wo du einfach austoben kannst. Das ist wie ein privates Skigebiet. Licht und Karre Säufer. Also, gelohnt hat es ja allemal und ich werde sicher wieder hingehen.